Antonio. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Steht an der Box bereit. Ist ausgeschieden. Drüben im Streckenabschnitt 2. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Fährt an die Box. Hat seinen Frontspoiler verloren. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Steht an der Box bereit. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Fährt in die Boxengasse. Fährt an die Box. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Fährt in die Boxengasse. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Fährt an die Box. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ist aus dem Rennen, irgendwo im Streckenabschnitt 3. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. bereit. Slow down. Fährt in die Boxengasse. John Watson. Kollidiert mit Giacomelli. Gilles Villeneuve. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Giacomelli. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Watson. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Rebaque. Ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. ATS Wheel. Steht an der Box bereit. René Arnoux. Fährt in die Boxengasse. Gabriel. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Holsteiner Aero. Steht an der Box bereit. in die Boxengasse. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. ATS Team. Steht an der Box bereit. Pironi. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Mauro McLaren. Steht an der Box bereit. Gilles Villeneuve. Fährt an die Box. Villeneuve. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Grimmelkane. Ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Equipo Noel. Steht an der Box bereit. Jochen Mass. Fährt in die Boxengasse. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Arnoux. Fährt an die Box. Clay Regazzoni. Hat seinen Frontspoiler verloren. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Pironi. Fährt in die Boxengasse. ATS Team. Steht an der Box bereit. Tomac Racing. Steht an der Box bereit. Mauro McLaren. Steht an der Box bereit. Gilles Villeneuve. Fährt an die Box. Regazzoni. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Villeneuve. Ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. John Watson. Fährt in die Boxengasse. Babolat Audi Racing. Steht an der Box bereit. Jochen Mass. Fährt an die Box. Pirro. Steht an der Box bereit. Jean-Pierre Jabouille. Fährt in die Boxengasse. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Pironi. Fährt an die Box. ATS Team. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Regazzoni. Ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Grimmelkane. Ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Equipo Noel. Steht an der Box bereit. Autodelta. Steht an der Box bereit. Babolat Audi Racing. Steht an der Box bereit. Fährt in die Boxengasse. Pirro. Steht an der Box bereit. Campsa. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Didier Pironi. Fährt an die Box. der Box bereit. Tomalat Racing. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Forsythe Aero. Steht an der Box bereit. Pironi. Wurde angerempelt von Hector Rebaque. Albeross Stadium Racing. Steht an der Box bereit. Auto Delta. Steht an der Box bereit. Hero. Steht an der Box bereit. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Clay Regazzoni. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Regazzoni. Ist jetzt Zweiter. Etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Rebaque. Ist jetzt Vierter. Direkt hinter dir. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Tomalat Racing. Steht an der Box bereit. Equipo Noel. Steht an der Box bereit. Forsythe Aero. Steht an der Box bereit. Albeross Stadium Racing. Steht an der Box bereit. Niki Lundell. Fährt in die Boxengasse. Hero. Steht an der Box bereit. Auto Delta. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Regazzoni. Ist jetzt Zweiter. Direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Rebaque. Ist jetzt Vierter. Direkt hinter dir. Vittorio Brambilla. Fährt an die Box. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Tomalat Racing. Steht an der Box bereit. Forsythe Aero. Steht an der Box bereit. Albeross Stadium Racing. Steht an der Box bereit. Arnoux. Fährt in die Boxengasse. Hero. Steht an der Box bereit. Zweite blaue Flagge. Geh vom Gas und fahr rechts ran, da will dich jemand überrunden. Auto Delta. Steht an der Box bereit. Scheckter. Ist jetzt Erster, etwa 1 Minute vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Rebaque. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Vittorio Brambilla. Fährt an die Box. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Equipo Noel. Steht an der Box bereit. Tomalat Racing. Steht an der Box bereit. Albeross Stadium Racing. Steht an der Box bereit. René Arnoux. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Gabriel. Ist aus Okay. Ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Good move. Fährt an die Box. Vittorio Brambilla. Fährt in die Boxengasse. Nicky Winowell. Steht an der Box bereit. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Alvarez Audio Racing. Steht an der Box bereit. Rene Arnoux. Fährt an die Box. Parmalat Racing. Steht an der Box bereit. Holsteiner Aero. Steht an der Box bereit. Jody Scheckter. Ist jetzt an der Box. Scheckter. Ist jetzt Erster, mehr als eine Runde vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Prima Pace. Ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Jochen Mass. Fährt in die Boxengasse. Erste blaue Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. Zweite blaue. Nicky Winowell. Steht an der Box bereit. Brambilla. Fährt an die Box. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Reifenwärmer runter. Alvarez Audio Racing. Steht an der Box bereit. Watson. Fährt in die Boxengasse. Parmalat Racing. Steht an der Box bereit. Scheckter. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Rebaque. Ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Regazzoni. Ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Autodelta. Steht an der Box bereit. Fast. Fährt an die Box. Equipe Noel. Steht an der Box bereit. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Rene Arnoux. Fährt in die Boxengasse. Alvarez Audio Racing. Steht an der Box bereit. Watson. Fährt an die Box. Parmalat Racing. Steht an der Box bereit. Scheckter. Ist jetzt an der Box. Northsider Aero. Steht an der Box bereit. Aero. Steht an der Box bereit. Niki Lauda. Fährt in die Boxengasse. Autodelta. Steht an der Box bereit. Scheckter. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Equipe Noel. Steht an der Box bereit. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Brambilla. Fährt an die Box. Still move. Ist jetzt Vierter, etwa 35 Sekunden vor dir. bist jetzt Fünfter. Arnoux ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Scuderia Ferrari steht an der Box bereit. Parmalat Racing steht an der Box bereit. Clay Regazzoni fährt in die Boxengasse. Forsteiter Aero steht an der Box bereit. Vittorio Brambilla hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Landa fährt an die Box. Fährt in die Boxengasse. Equipe Renault Elf steht an der Box bereit. Autodelta steht an der Box bereit. Villeneuve ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Scheckter ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Arnoux ist jetzt Sechster, etwa 3 Sekunden hinter dir. Vittorio Brambilla fährt an die Box. Parmalat Racing steht an der Box bereit. Regazzoni fährt in die Boxengasse. Pirro steht an der Box bereit. Forsteiter Aero steht an der Box bereit. Landa fährt an die Box. Equipe Renault Elf steht an der Box bereit. Didier Pironi fährt in die Boxengasse. Autodelta steht an der Box bereit. Marlboro McLaren steht an der Box bereit. Regazzoni ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Arnoux ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Brambilla fährt an die Box. Parmalat Racing steht an der Box bereit. Clay Regazzoni fährt in die Boxengasse. Pirro steht an der Box bereit. Forsteiter Aero steht an der Box bereit. Niki Landa fährt an die Box. Equipe Renault Elf steht an der Box bereit. Pironi fährt in die Boxengasse. Hector Rebaque hat das Rennen gewonnen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Gut gemacht. Du bist Dritter. Arnoux wurde Vierter. Un ruggito che spezza il silenzio del mondo. Gli anni '70, tempesta di gloria, dove l'uomo sfida il destino.